54 Jahre jung und kein bisschen leise oder gar müde. Verona Po zieht wieder mal alle Blicke auf sich, als das Ex-Model ganz nach dem Motto Back to the Roots auf der Mailander Fashion Week für Philipp Plein läuft. Im hautengen, tiefdekretierten Glitzerbody, da stöckelt sie mit Pokerface über den Laufsteg. Ein bisschen zu viel Botox wird da zwar auf Instagram geätzt, aber als Model sind Emotionen auf dem Runway eben einfach unerwünscht. Dass ausgerechnet der Luxusdesigner die Deutsche ausgewählt hat, sein Label zu präsentieren, das ist keine große Überraschung. Bekennender Plein-Fan und wohl auch eine seiner allerbesten Kundinnen, das ist Verona auf jeden Fall. Ein bisschen hölzern ist der Walk dann doch, von Heidi hätte sie dafür wahrscheinlich kein Foto bekommen, aber rein optisch, da kann sie mit den jungen Profi-Models alle mal mithalten. Heißer geht's einfach nicht und bei manch einem macht's da wohl wieder blub, wenn er Verona so laufen sieht.